Es nieselt. Förster Martin Gotsche ist besorgt. Fällt die geplante Beringung der Fischadlerküken ins Wasser? Mit meiner Wetter-App klappt es leider nicht. Aber ich bin guter Dinge, dass wir die Beringung heute über die Bühne bringen und dass das Wetter mitspielt. Aus Baden-Württemberg extra angereist ist Vogelkundler Dr. Daniel Schmidt-Rothmund. Er ist ausgewiesener Experte für das Monitoring der stark gefährdeten Greifvögel. Fischadler sind immer noch eine richtig große Rarität. Es gibt ja in der ganzen Oberpfalz nur ungefähr 10 Paare. Und das ist schon der gesamte bayerische Bestand, denn außerhalb der Oberpfalz gibt es gar keine. Also es ist schon exklusiv sozusagen, einen Adler in seinem Wald zu haben. Am Spätnachmittag steht die Beringung an. Doch erst einmal besucht Förster Martin Gotsche die Waldjugend Eschenbach. Sie kümmert sich hier um den Sonnentau, eine seltene, fleischfressende Pflanze. Seht ihr die kleinen weißen Punkte? Das ist so eine Art Zuckerlösung, das lockt also die Insekten an. Und an den Insekten, die bleiben dann wirklich da kleben, an diesem Klebstoff. Und dann kommen die nicht mehr aus, die werden dann erstickt von dieser Klebemasse. Und dann werden die verdaut. Das ist schon fast komplett verdaut, da ist schon fast nichts mehr da. Dass der Sonnentau auch künftig gut gedeiht, dafür sorgt die Waldjugendgruppe Eschenbach. Halt den fest. Regelmäßig lässt Gruppenleiter Hermann Schmidt hier die konkurrierenden Pflanzen von den Kindern entfernen. Wenn man viele tatkräftige Hände hat, dann arbeitet man sich leichter im Wald, das ist so. Und besonders sind die natürlich mit Begeisterung dabei. Sie sehen auch den Erfolg jetzt über die Jahre. Angewandter Naturschutz, der Spaß macht. Und immer wieder gibt es Interessantes zu entdecken. Während sich die Mädchen mehr für die glänzenden Käferflügel begeistern können, interessiert die Jungs eher das Netz der Trichterspinne. Schon wieder eine. Mutprobe. Nicht jeder traut sich, da seinen Finger hineinzustecken. Es könnte ja was Schlimmes passieren. Sie krabbelt auf meinen Finger. Die beißt bestimmt nicht. Komm her. Und da sieht man, sie ist weg. Wenn man da manchmal welche das erste Mal da sind, die überhaupt nichts wissen, das ist manchmal schon traurig, dass da gar nichts mehr mitgenommen wird von daheim aus oder überhaupt rausgegangen wird. Und da merkt man dann schon, wie sie aufblühen. Treffen am großen Rußweiher mit den Ornithologen. Der Regen lässt allmählich nach. Servus. Und habt ihr schon was gesehen? Nee, noch nicht. Die sind noch im Nest versteckt und halten ihre Köpfe bedeckt. Jetzt sehen wir mal. Daniel Schmidt-Rothmund ist sehr erfahren darin, Greifvögel zu beringen. Kann da auch mal was schiefgehen? Regulär passiert da also nichts Unangenehmes, außer dass die Vögel halt beißen und kratzen können. Und da muss man sich dann dicke Lederhandschuhe anziehen und darf die nicht so an sich ranlassen. Expedition Wildnis im Naturpark Nördlicher Oberpfälzerwald. Nur mit Ausnahmegenehmigung darf die künstliche Insel im großen Rußweiher, wo der Horstbaum steht, betreten werden. Überfahrt mit Oberpfälzer Gondoliere. Das Inselgelände ist bewusst durch Bagger vom Festland abgetrennt worden, um die brütenden Vögel vor Störungen zu schützen. Diese Birke hier irgendwie rum, dann sind wir schon gleich da. Seit 6 Jahren brütet hier erfolgreich ein Fischadlerpaar. Mit Klettergurt und Steigeisen will Daniel Schmidt-Rothmund jetzt gleich hinauf zum Horst. Eine kleine Helmkamera wird seinen Aufstieg im Bild festhalten. Da gehört ein bisschen Aufregung immer dazu und man begibt sich ja in eine total komische Dimension, wo eigentlich sonst nur die Affen hingelangen. Also so ein bisschen was Ursprüngliches hat es schon an sich. Ja. Viel Glück. Danke. Viel Übung gehört dazu, so auf einen Baum zu klettern. 18 Meter hoch ist die Kiefer, nichts für schwache Nerven. Und bei jedem Ast muss das Seil neu um den Baum geschlungen werden. Dass die Fischadler gerade hier brüten, ist kein Zufall. Erst als der Baum freigestellt und gekappt wurde, nahmen die Greifvögel die Nisthilfe gerne an. Nun ist das Eisengestell mit großem Weidering ihre Adlerburg. Ich sehe das mal als spannendes Erlebnis,
Wir wissen ja nie so hundertprozentig, was dabei rauskommt. Und erst wenn der Daniel am Baum ist, können wir wirklich sagen, was passiert. Noch ist unklar, wie viele Jungen wohl im Horst sein werden. Es sind 2. Hallo. Aufstehen. Ausflug beginnt. Sehr gut. Genau. Den nehmen wir auch mit in den Sack. Rund einen Monat sind die Vogeljungen jetzt alt. Meistens beringt Daniel Schmidt sie direkt im Nest, aber heute bringt er die Nestlinge ausnahmsweise zu uns runter auf den Boden. Kein Laut ist zu hören. Geht es den Kleinen gut? Alles in Ordnung. Wie immer in Gefahrensituationen stellen sich die Jungen tot und sind ganz still. Rauslassen, dass sie frische Luft kriegen. Achtung, der kackt gleich nach hinten raus. Und jetzt? Nee? Nee, doch nicht. Aber der hat eine ordentliche Ladung, Intus. Achtung, ja? Wird's noch oder wird's nicht? Der volle Kropf verrät, dass der kleinere Fischadler wohl erst vor kurzem gefüttert wurde. Die 2 haben jetzt den riesen Vorteil für uns, dass die noch nicht so alt sind, dass die widerspenstig werden. Die sind so butterweich in den Fängen. Und lassen alles mit sich geschehen. Mit dem einen Fuß kriegen sie einen Ring der Vogelwarte Radolf Zell. Die ist nämlich für ganz Süddeutschland zuständig, für diese Beringung von wilden Vögeln. Wird der Fischadler gefangen oder tot aufgefunden, kann er so eindeutig identifiziert werden. Und damit Vogelkundler den seltenen Greifvogel auch mit dem Fernglas bestimmen können, kommt ein zweiter Ring mit großen Ziffern und Buchstaben an den anderen Fuß. Das Geschlecht kann man jetzt noch nicht feststellen, nur die Größenmaße und das Gewicht. Alles wird notiert. Und dann passiert es doch noch. Jetzt Achtung, Achtung. Da haben wir die Taufe. Das war der Kleine, der hatte auch ordentlich was Intus. Förstertaufe war das. Das ist meine Premiere, ja. Die Verdauung funktioniert. Haben sich jetzt hier wunderbar eingekriegt und kuscheln schon wieder nebeneinander. Also ich bin sehr zufrieden, wie friedlich das immer abläuft mit denen. Aussteigen, zurück ins Nest. Auch zurück ins Nest. Der Fischadler-Nachwuchs ist wieder sicher zurück. Und die Kids der Eschenbacher Waldjugend haben derweil noch viel Spaß beim Holzweg. Hier wird der Naturpark Nördlicher Oberpfälzer Wald zum wunderbaren Abenteuerspielplatz. Ey, das war ja cool. Dieser Wald kann viele Erfahrungen bieten. Und er ist auch Heimat. Nicht nur für Menschen, sondern auch für seltene Pflanzen und Tiere, die hier schon ausgestorben waren.